South Park is the new cult Serie. Das ist so super Trash Cartoon. Noch viel härter als The Simpsons. In den USA und in England ist South Park schon der Mega-Erfolg. Bei uns sollen sie auch demnächst auch laufen. Den Soundtrack gibt's aber jetzt schon, produced by Rick Rubin. Der ist auch ein riesen South Park-Fan. Er will noch mehr South Park-Soundtracks produzieren, aber das ist erstmal der erste mit vielen Hip-Hop. Old Dirty Bastard, Puff Daddy, Mace, Lil Kim, aber auch Legends wie Ozzy Osbourne und Joe Strummer, okay? Ja, mit vielen, vielen Flavor, kann man so sagen. Auch Ike Turner ist mit dabei und Funk-Hustler Rick James. Und der Chef wird keinem geringen als Isaac Hayes gesungen. Das ist echt fett. Und er bringt auch seine 70s Funk-Vibe mit. Alles auf dem Chef 8 South Park Album. Hier kommt ein Track von raus. Kenny's Dead. Und ich habe hier Kenny mitgebracht. Kenny hängt an meinen Schlüsseln. Und arme kleine Kenny, der irgendwie ist ein Survivor. Aber nicht aus einer Serie. Aber das kommt alles noch in Deutschland. Dann können wir natürlich alles verstehen, was ich jetzt sage. Aber das ist in jedem Fall Kenny. Say hi, Kenny. Hi. Here's Master P. Kenny's Dead.